und drehen und müde Spruch verachten. Nicht meinen, sie haben nicht erfunden, wenn sie noch besser trachten. Es gibt Elsässer immer noch, die an sich selber schwer halten. Die Welt aufgeschlossen sind und doch ein dicker Schädel dünn halten. Es gibt noch so Letzte, Gott sei Dank mal keine Faxen. Und reden wie eine freie Funk, der Schnabel ist gewachsen. Vielleicht flieht unser Dialekt nicht in Häscheli-Zonen. Da wo die schönen Geist mit Respekt und Kultur auch wohnen. Denn in der Tiefe ist er heim und lässt sich nicht ausholen. Er ist ein Stück Natur und kein Kleid wie Hemd voller Mutter. Es gibt Elsässer immer noch, die an sich selber schwer halten. Die Welt aufgeschlossen sind und durch ein dicker Schädel halten. Es gibt noch so Letzte, die Gott sei Dank mal keine Faxen. Und reden wie eine Frei und Frank, der Schnabel ist gewachsen. Elsässer immer noch, die an sich selber schwer halten. Die Welt aufgeschlossen sind und durch ein dicker Schädel halten. Es gibt noch so Letzte, die Gott sei Dank morgen keine Faxen. Und reden wie eine Frei und Frank, der Schnabel ist gewachsen. Wie eine Frei und Frank, der Schnabel ist gewachsen. Schlabberritter auf France Bleu Elsass. Mütterspruch, die haben wir hier auf francebleuelsass.fr. Jeden Tag. Heute empfangen wir Danielle Ambos, Präsidentin vom OMACL, bei uns im Studio France Bleu Elsass. Also schon einmal, Daniels OMACL, was bedeutet es wieder? Also der OMACL, das ist der neue Office Municipal für die Animation, Kultur und Loisir von Zuflum. Und das ist gegründet worden Anfangsjahr. Das ist halt eine ganz junge Assoziation und das Sinn davon ist hauptsächlich animieren, developieren, koordinieren die verschiedenen Aktivitäten kulturell, sozial, artistisch und sportlich von Zuflum. Der OMACL ist ja hauptsächlich gegründet worden für die Manifestation, wie als der Office de Tourisme lange Jahre organisiert hat. Dann die haben wir übernehmen. Sie haben geholt Ansjahr und haben wir eine Lesung finden für die Manifestation weiterzumachen. Und welche sind es? Da haben wir zum Beispiel jetzt den Ostermarkt, der ist das Wochenende am 24. und am 25. März in der Marikon in Zuflum. Dann haben wir den Marché aux Puces, wie wir auch Grimbelmarkt nennen, das ist am 3. Juni. Dann haben wir die Fête de la Poterie, das ist das Topferfest und das ist alle 2 Jahre im August. Vor einem Jahr haben sie das erste Mal ein Marché des Potiers gemacht. Das heißt der Hafner Markt. Und dann haben wir im Dezember die Fête de la Sainte Lucie und den Weihnachtsmarkt. Und noch viele andere Sachen, wie wir vorhin vielleicht für den Verein. Zum Beispiel jetzt schon einmal die 5 so Veranstaltungen wieder machen. Der Marché de Pâques, der Ostermarkt hat immer viel Erfolg, gell? Alle sind eingeladen und viele Deutsche wie auch kommen. Ja. Und vor einem Jahr sind ungefähr 3000 Personen da gewesen, wie eine Besichtigung. Und da sind noch viele Sachen, wie wir erwähnen waren. Du mit den ganz verschiedenen Sachen. Und wie du nach denn das alles organisieren? Für manche Feste tun wir hauptsächlich uns nur ums Administrative bekümmern. Und ein Verein oder 2, wie es will, bekümmert sich um die Logistik. Das heißt, sie präparieren den Saal und bekümmern sich um Buvette und um die Restauration. Aber manche Feste tut der OMACL ganz organisieren.
Und unser Wunsch ist natürlich, für noch neue Fester zu gründen. Und dann wieder der Teleton an den Platz machen. Dann der ist vor Jahren auch in Süflum als gewonnen, aber schon lange Jahre nicht mehr. Und das möchten wir auch wieder frisch organisieren. Und nun gibt es vielleicht noch andere Sachen, die wir frisch bringen, zum Beispiel? Ja, und wir möchten auch Programmation kulturell machen im Seram, dass wir mehr Konzerte, Theater oder Ausstellungen und andere kulturelle Sachen proposieren können. Und das also mit der OMAC, man wird ein bisschen mehr erfahren darüber. Und sowieso, wie gesagt, was jetzt da kommt, das ist das Ostermarkt. Ist es einfach gewesen, das alles wieder übernehmen? Ja und nein, wenn er so eine frische Manifestation übernimmt, ist es immer ein bisschen kompliziert, dann, wenn er es jahrelang gemacht hat, so wie der Office du Tourismus, die haben es 20 Jahre lang gemacht. Ja, aber es ist ganz gut gegangen. Wir haben es prima angebracht. Und es ist das sehr, gell, wie es das Jahr gesagt sind ja immer ein oder zwei Vereine. Ja, so wie ich expliziert habe vorher, wir haben uns um den Côté administrativ bekümmert, das heißt, die Exposant kontaktiert und alles, was administrativ anbelangt. Und der ACL, das ist ein Verein von Süflum, ACL Saint-Joseph, die bekümmern sich um die Restauration und um Buvette. Und das werden wir also sehen an dem Wochenende in der Marikol von Süflum fürs Ostermarkt. Wir werden ein bisschen mehr darüber erfahren in ein paar Minuten mit unserem Rendezvous, wie wieder Hit anfängt mit dem RWS Lecher um 10 bis 9. Und hier in 3 Minuten sind sie mit uns, France 3 Alsace, 9h50 le matin, für ein bisschen zu erwähnen, was alles auf dem Programm ist von dem Ostermarkt in Süflum. Kommen mit, derzeit finden wir noch ein Elsasser schnell. Es ist der Patrick Breidel mit Trullala. France Bleu Elsass. France Bleu. Von Colmar bis auf Mazzaral ist eine schöne Isabahn. Es ist ein Genuss mit dem Zicklage, durchs Münstertal, juhe. Trulla, trulla, trullala, trulla, trulla, trullala. Es ist ein Genuss mit dem Zicklage, durchs Münstertal, juhe. Der Marktlauf Colmar macht die Reis, will Verkäufer sind nicht Geist. Wenn das Seiler um der Kraja, hangt's auch am letzten Waja. Trulla, trulla, trullala, trulla, trulla, trullala. Wenn das Seiler um der Kraja, hangt's auch am letzten Waja. Et Saint-Joseph ist Terminus, wer auf der Markt stieg der Rüss. Ach, Pfiftach singt, het Lust verloren, freit sich für a gut geschafft Mora. Trulla, trulla, trullala, trulla, trulla, trullala. Ach, Pfiftach singt, het Lust verloren, freit sich für a gut geschafft Mora. Der Bauer geht für sich Geissler holen, meint sich setzen Meppen gestohlen, find no mal noch Kopf von Seil, wo hangt am Hindra war ja Teil. Trulla, trulla, trullala, trulla, trulla, trullala, find no mal noch Kopf von Seil, wo hangt am Hindra war ja Teil. April dem Chauffeur hat die Nase, warum bist denn du so schnell gerast? Du allein bist schuld dran, als ihr jetzt kein Geiss mehr habt. Trulla, trulla, trullala, trulla, trulla, trullala, du allein bist schuld dran, als ihr jetzt kein Geiss mehr habt. Der Martler ist in großer Würd, nimmt sie Stacker und sie hört, ich geht's auf Fürs auf Mazzeral, rett mir nem vor der Isabahn. Trulla, trulla, trullala, trulla, trulla, trullala, ich geht's auf Fürs auf Mazzeral, rett mir nem vor der Isabahn. Von Colmar bis auf Mazzeral ist a schöne Isabahn, es ist a Genuss mit dem Zicklage, durchs Münstertal, juhe. Trulla, trulla, trullala, trulla, trulla, trullala, es ist a Genuss mit dem Zicklage, durchs Münstertal, juhe. Trullala mit dem Patrick Breidel auf France Bleu Elsass. Die Lieder auf Elsassisch haben jeden Tag vom 1 bis am 2 oder sowieso vom 7 bis am 6 auf francebleuelsass.fr und auch mit unserem Gesangwettbewerb Stimmen. Ab morgen können für ihre Stimme France Bleu Elsass wählen. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch.
Que te moria Hervé, que te moria Enola. Bonjour Jonathan, voilà, nous vous rejoignons avec la fibre. Nous prolongeons un peu les vacances à la neige. Vous de votre côté, où vous nous emmenez cette semaine? Also marquez-nous Suflum, on est près d'Haguenau où l'on vous donne rendez-vous für der Ostermarkt pour le marché de Pâques. Und wir reden davon mit der Präsidentin vom OMAC, l'Office municipal pour l'animation, la culture, les loisirs de Soufflenheim, Daniel Ambos, guten Morgen. Guten Morgen, Jonathan. Also, ihr organisiert hier mit dem OMAC der Ostermarkt, das ist an dem Wochenende. Ja, bonjour und merci vielmals für die Einladung. Ja, wir organisieren das Wochenende einen ganz schönen Ostermarkt. Am Samstag, den 24. März und am Sonntag, den 25. März. Das ist von morgens vom 10 bis zum 6 in unserer Marikol. Und da empfangen wir ungefähr 45 Exposants, das heißt 45 verschiedene Stände. Also, da gibt es viele Sachen zu machen. Was findet man da alles? Und je, wenn ihr da drinnen spazieren laufen, da findet ihr schöne, wunderbare Sachen. Natürlich findet ihr alle Sorten Ostereier, Schokoladhasen, wie auch selber gemacht sind vom Beck und viele verschiedene andere Osterdekorationen. Viele Sachen sind auch von Hand gemalt und auf Platz gemalt und das ist halt, kann man zulegen und das ist auch schön und auch interessant, weil sie malen zum Beispiel auf Kerzen, sie malen auf Porzellan, sie malen auf richtige Eier, sie malen auf Seidenstoff und sie malen auf Holz. Und das haben wir auch Poterie und die Poterie, die kann man personalisieren. Das heißt, da kann man den Namen draufschreiben und das ist auch immer ein schönes Geschenk auf die Ostern. Man findet da zum Beispiel Peinture Polychrom, Artikel aus Metall, ganz verschiedener Schmuck und Tischdecken, Servietten und von Hand gekegelte Artikel und viel Teile auch aus Fayence und aus Keramik und auch aus Poterie. Und natürlich, unsere Gärtner haben wunderbare Blumenarrangement gekriegt und auch schöne Frühjahrspflanzen. Und da sind ja eigene Produkte, wie die Produzenten machen? Ja, natürlich findet man da viele eigene Produkte und das ist hauptsächlich Honig oder Konfitur Bio und Sop und Ingwer. Schokolade. Konserve, Schokolade natürlich schon, das habe ich vorher schon gesagt. Foie Gras, Elsasser Wein, Likör, Schnaps, Olivenöl, Patisserie und Viennoiserie Wiener Sahne. Findet man da Hüfe gutes Dings, wie angeboten wird. Und natürlich ist auch alles vorgesehen für die Kinder. Ein Bum-Bum-Stand ist da. Ja. 1 Euro für den Eintritt, da kann man sogar mitmachen, glaube ich, an der Tombola, gell? Ja, da kann man mitmachen an der Tombola. Und mit dem Ticket, wie man am Eintritt kriegt, kann man losgewinnen. Ah bah wunderbar. Hervé Senners à Soufflenheim, donc on vous donne rendez-vous pour le marché de Pâques. Merci Jonathan. Si jamais vous avez des lemelles en trop, oui, on peut vous les échanger contre du chocolat. Donc on rappelle peut-être la date de ce salon du mariage. Oui, donc le salon de Pâques. Et donc à la halle du marché de Soufflenheim ce samedi et dimanche à partir de 10h jusqu'à 18h. Merci Jonathan. Bonne journée à toute l'équipe de France Bleu Elsass. Bis morgen. Also, in ein paar Sekunden noch ist der von der Szene. Da bleiben wir auf dem Laufenden, was da passiert. Und nachher werden wir uns gerade gesehen, von den Lämmeln reden. Ihr werdet es auch morgen auf France Bleu Elsass. Es ist die Szenezeit für die Nachrichten. Information Aurélie Loquet. Plusieurs centaines de personnes évacuées de la grande braderie de Haguenau hier matin. Pour une opération de police, les hommes du raid ont maîtrisé un forcené qui s'était retranché dans son appartement. Auparavant, il avait tué son chien qu'il avait ensuite jeté par la fenêtre. Retour sur cette